Nein! Nein, und jetzt muss ich noch einen Vierer-Jump schaffen am Schluss. Was ist das? Was ist das für eine Effekt? Kannst du Toggle Downfall machen? Ja. Nein. Ich will nicht mehr. Okay. Ich probiere es mal drauf zu kommen und nachher nochmal dort weiter. Und wenn es nicht klappt, höre ich auf. So nie können wir richtig da oben probieren, das ist mein Problem. Was ist Effekt 10? Können wir jetzt easy durchrocken? Gang! Ah, das ist Ganz Regen. zuerst, ich sehe nichts. Weg. Aber warte, soll ich schupfen? Ah, fuck! Uff. Ich hätte dich können schupfen, Oh. aber du hast nicht wollen. Ja, zu spät. Zu spät sei zumindest. Gut, versuchen wir es so. Ich schupfe dich. The hell? Wenn es dann nicht Juhu, schaffst, ich dann hab's schupfst du mich. geschafft! Ba, ba, da, ba, ba. Weißt du, wenn du lossegelst und kommst? Warte mal. Okay. Also, Ah nein, ja. es ist noch nicht ganz fertig. Okay, fast. Ja, ich versuche es einfach. Okay. 3, 2, 1. Oh. Okay. Bist du ein bisschen nach links verzogen? Ja. Nach rechts. Also Leute, gell, ich hab's geschafft. Psst, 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 psst. Was? Hör nicht auf Whispern, ihr Maul auf. Wir haben nicht gewispert, wir sagen jetzt gerade nicht. Mega, wieso machst du schon weiter? Wieso macht ihr nicht weiter? Wieso macht ihr immer? Ah. Ja, weil wir da nicht spät sind, denke ich. Im Boden. Ich hab gedacht, er checkt's nicht. Ja, Entschuldigung, wir könnten die Map jetzt nicht weitermachen. Sind ihr wirklich wieder alle teleportiert Ja. worden, oder Ja, was? du hast für Aha. alle die Spawn Points so gelegt. Ah, da kann ich nicht dafür. Okay, Ich wir habe gar sagen- kein Bett und gar keinen Schlusspunkt gehabt im Fall. Ich Schon hab gar gut, keine schon gut. Möglichkeit gehabt. Wir bekommen beide Okay. Punkte. Ich hätte jetzt die Map gerne angeschaut, aber egal. Ja, Du hast, kann ich ja du hast nicht einen machen. Punkt, Vega. Was? Ah, da gibt es Ich euch glaub, du beiden bist einen Punkt, Punkte oder bei. Es was? ist sicher beiden. Ja. Scheiße. So, jetzt. Scheiße, das fängt schon gut an, Luca. What the fuck, man? Nein. Also, das ist. Boom. Ich sehe nicht. Ja, schon gut. Ich mach gerade Platz. Und Ja. so. Nein. Ja, da gibt's wenigstens keine Fails. Also gibt's eh nicht, aber. Ah. Fast dann. Man kann noch blöd sein. Und da kann man wirklich keinen Strafpunkt mehr holen. Oh. Ja, vielleicht kannst du, ja. Ja, außer du gehst auf einen anderen Block und stirbst, dann ist das scheiße. Nein, das sind Death Points. Ja, darum hat mich verwirrt. Ja, ich bin ja gerade verwirrt. Nein! Nein, okay, so wie jetzt. Ah, und jetzt bin ich noch ganz runtergekippt. Oh. Nein! Ich bin nicht. Das geht nicht. Sehr langsam Er gewesen. ist auch bei der Tür probiert. Ja, es geht. Ich habe beim ersten Mal nicht geschafft. Aber Schon. irgendwie jetzt geht Wow! Geht das nicht? Das geht doch. Nein. Scheiße. Ja, super. Und drüber ausgesäckert. Nein! Bin ich jetzt hängen geblieben? Komm jetzt. Hey, nein. Ja, jetzt. Oh, der Didi ist schon da oben. Ja, ich habe irgendwo den hängen geblieben. Das Ding. Ah. Ja, ich schaff's in der Tür nicht richtig. Die. Ja, du musst A, W heben und mit Shift halt so weit aus, wie es geht. Ja, aber da kommst du ja nicht rauf. Und doch, Aber- ich habe es ein paar Mal geschafft so. Shift so weit über, Shift loslassen. Dann schaffe ich es nicht mehr. Nur weil ich es dir muss zeigen. Aha, ja. Keine Ahnung. Oh, Scheiße. Lernt mich, Mann, ey. Scheiße. Ah, fick dich doch. Nein, ich glaube, ich schaffe Das ist nicht mehr. eine Katastrophe. Oh. Scheiße, ich mag nicht mehr. Nein, Mann, ich verkacke es. Mit dem Weg abholen, Rocca. Wo ist er? Oh! Shit. Nein, ich komme selber. Oh! Ey, sind wir echt blöd? Ja. Hallo. Ich schaff den Doppel-W nicht mehr. Ja, nee, Jetzt geht weg! ich sehe nicht. Nein, warte. Ah, ficke dich, Mann. Nein, man sind wir blöd, ich schaff den Sprung nicht. Aber ich auch nicht. Ja, nein! Ich habe nicht Leertaste gegeben. Da mich noch alle. Das kann sie nicht sein. Wir gehen auf den Start wieder. Nein. Oh, nein, Mann. Nein! Nein, und wieder Was zurück. machen wir jetzt? Nein! Ich kann mich nicht mehr konzentrieren, es geht einfach nicht mehr. Die verkackt, das war zu viel gewesen, ey. Welcher Kaktus? How the fuck? Ja, mit Aufschauen kommt es nicht besser, Rocca. Ja, ich bin schauen, wie es abgeht. Ah, Scheiße geht's ab. Es läuft keine ja, Musik, es scheiße, läuft geht ab nichts. jetzt, ja. Au, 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 au. Ich bin so dumm, Mann. Ja. Wieso? Wieso sprintet der Wichser nicht? Ich bin mir schon daran gewöhnt, ich tue im Wasser schon auf W und dann Shift. Wieso? Gar nicht daran gewöhnt. Ich jump da mit einmal durch. Nein! Nein, ich will nicht mehr runter. Jetzt. Jetzt. Oh, der ist Jetzt. wirklich trigger. Oh. Ah, Die nein, jetzt nicht noch so schlagen. geschissen. Nicht schlagen. Checkpoint. Sind wir auch da? Ah, Was? Oh nein. der Weg hat irgendwie Zeit mit definitiv schlagen, Mann. Ah, ich habe schon gemeint, dass ich fertig, aber nein, jetzt kommen noch Leiter. Ah, Er ist noch nicht fertig. nein. Didi, wehe. Ich Easy, schwör. easy. Ich schwör. Ja, ich mach nichts. Den Sprung habe ich nicht einmal geschafft bis jetzt. Mann, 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 Mann. Scheiße. Oh, Hey. fuck. Vega, nicht weiter probieren. Ah, sorry, ja. Ich bin schon voll im Fertigmachen-Modus drin, ey. Ah, Du machst eigentlich sonst lieber fertig. ich mache dich gern fertig, ja. Du machst es nie fertig. Du bist immer so der Liebe. Das ist schon so. Er ist der Einzige, der hier alles schafft. Rocco, man muss es nicht Nein, mal stimmt machen. nicht. Scheiß Haus, ey. Ich gebe auf. Das ist schnell Aber ich gehe jetzt nicht nochmal runter, dort, wo ich am Start vom Doch, der nächsten Challenge, sicher Doch. nicht. Doch. Vega, du darfst nicht dürfen weitermachen. Ja, okay, jetzt bin ich eh runtergefallen. Schau, darfst du dich teleportieren. Ja, bin dabei. Ja. Wo bin ich überhaupt? Ah, da. Ne, schon gut. Machen wir einen Punkt. Ich drei Touren hier. Ja, die Es ist sehen nur nicht der eine ganz so Sprung, den ich schwierig nicht aus. schaffe. Wie hast du den gemacht, Vega? Mit Kontrolle springen, sonst hätte ich nicht geschafft. Ich versuche es jetzt noch dreimal, also den Grosssprung. Ja, wir Denke warten ich dann. Oder du eh schon probieren. Wir warten hier einfach gerade auf probieren. Ey, eben noch weit nicht regeln. Ich zeig dir, wie es geht. Was Geh schlägst du runter. mir? Wie? Ich weiß wie. Okay. Ja, du musst mir sagen mit Knöpfen und so. Ja, warte, ich zeig's. Also du musst mit Shift bleibst auf der Leiter stehen. Also First try. Musst dich da unten bei der ersten höheren Leiter runtergehen lassen, ein bisschen, also ganz leicht, und dann mit Shift heben. Ja, nicht so weit raus. Du bist viel zu weit raus. Okay. What the fuck? Eineinhalb, deine. Muss eineinhalb. Nicht. Ah, warte, stopp schnell, ich habe aufgegeben. Bei ihm zählen jetzt Punkte. Also drei Versuche. Ja, er ist auch bei denen dran. Ja, das Problem ist, wir haben eigentlich, wenn stehen, also auf Tod eigentlich. Nein, warum tot? Nein, Ah, wenn wir wegen drei runterfallen. Versuche. Also das wäre jetzt bis jetzt einmal. Die Fresse, Mann, ich kann schon eine halbe Stunde aufgeben. Ja, aber ich habe jetzt Wasser berührt, bin immer wieder auf dem Wollenblock runtergefallen. Ja, Jetzt lohnt stimmt. sich Das ganz ist nicht genau. als, zählt nicht als Nein. falscher Versuch. Ich bin jetzt jedes Mal. Ja, du bist vielleicht immer habe auf ich ein dem bisschen gelogen. gelandet, das stimmt schon. Kannst du gerade die Farbe sagen? Hellgrün. Ja, ich sehe es. Zweite. So. Boah. Die Challenge, Mann. Aber das heißt, wenn ich. Ah, oh Gott, auf einem Wollenblock gelandet. Das heißt, wenn ich. Jetzt runtergehst, hast du noch einen. Nein, wenn es den Weg jetzt nicht mehr schafft und die Insel aufgibt, dann hast du nur drei Versuche oder wie? Nein, wenn mies. es müssen beide, wenn es zwei geschafft haben und der letzte. Ja, aber der Weg, der Rock hat es ja nicht geschafft, er hat aufgegeben. Ja, aber Ja, er hat aber halt jetzt bist du der teleportiert. Ja, eben, dann könnte, wenn der Weg nächstes Mal schafft oder einschafft, dann kann sich einer zu mir teleportieren, sagen, er gibt auf und der andere nur drei Versuche. Ja. Nein! Ich habe ihn geschafft! Jetzt ist der letzte. Habe ich Letzte einen? gewesen. Nein, das ist noch einer. Aha. Also er hat jetzt nur noch einen. Oh, okay. Aus lauter Nervosität habe ich einfach Ding mit der Leertaste gedrückt und bin drüber gefallen. Ui. Aber der ist irgendwie machbar, da so geschissen als er ist. Ups. Ui. Okay, fertig. Aufpassen. So, hoppla. Ey, kommt da oben? Also, so soll ich jetzt noch erst runterkommen? Ja. Ja. So. Ja, Ein wie es Punkt für wie es Bibi. funktioniert, ist eigentlich. Ja. Müssen wir da einen Knopf drücken oder so? Oder wie Nein. bist du da reingekommen? Aha, ja, ihr sollt ihn ins Bahn setzen. Ja, eben. Wo bist du da reingekommen? Ah, dort unten. Ja, mit Ist einem gut. Hebel. Ich bin teleportiert. Ah, das ging ja. Ja, okay. Mach das erst schnell, Rocco. Was? Komm schnell. Du schnell das Spawnpoint da schnell runter und das Hebel drücken. Hä? Ja, genau. Ja, musst die lackieren lassen. Drei Leitern runtergehen lassen. Der Didi bekommt dann noch einen Punkt. Ja. So. Nein, scheiße. Okay. Wow. Oh, zu weit weg. Und jetzt sagen sie es Ja. komisch Sound Ja. gehört. Ich habe mich immer gefragt, ob das auf Spiel bezogen ist oder ob das einfach so mal Game bezogen ist, aber in dem Fall ist das wirklich Server. Gut. Gut. Puh, okay, oh shit. Was? Da Bist du über? oben? Das geht doch. Doch, das habe ich vorher auch geschafft. Okay, mal stimmt, das geht. Oh, da ist eine Lücke, sag doch etwas, Vega. Ja. Ich weiß, dass dort eine ist. Ja, wieso sagst du denn nichts? Ja, Da, fuck. Didi, da ist im Fall eine Lücke. Ich gar nicht gesehen, dass du zu mir rüberkommst. Ich bin konzentriert gewesen, also bitte ruhig. Da, schau, da habe ich geschafft. Ja, es geht schon, aber ich habe es irgendwie ein bisschen unterschätzt. Kannst nicht unterschätzen. Fuck! Warum kiek ich da hinten? Also da habe ich einen guten Trick im Fall. Also du nicht mehr, musst da nicht runter. Du Nein! musst echt von hier einen Einer machen. Und dann echt Shift heben. Wo? Auch dort auf dieser Leiter, wo jetzt du stehst. Gehst vorne, machst einen Einer und hebst echt Shift. Aha. Dann musst du gar nicht runterfallen. Ja, gut, kommt das Gleiche aus. Nein, ich schaffe das andere eben nicht, was jeder machen. Willst du mich verarschen? Meine Leertaste wieder mal nicht da. Jetzt tut sie nicht mehr, wenn du mich hast. So, ich gehe jetzt. Doch, aber ich kann nicht mehr abregen. Okay. Du weißt, ich komme vielleicht Du haust immer stärker, hey. Gell, ich check das auch nicht. Hä? Ich bin das Eichhörnchen. Ich habe die Macht von Vom Eichhörnchen. Wald. Du was? Ich kann mit meinen bloßen Zehen. Meine bloßen Zehen ganz in die Nuss Was bloß? knacken. Ja. Augli Zehen. Ich kann nur jumpen wie ein Eichhörnchen. Ich kann fliegen wie ein Eichhörnchen. Falsch. Jo, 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 jo. Oh. Okay, das geht. Jemand muss mir noch etwas erklären dort oben. Oh, da ist ein Block. Fuck. Das ist ganz einfach drücken. Wenn ein Mann und eine Frau sich ganz fest gerne haben. Gibt's dich, oder was? Nein, hier gibt's Kinder. Ah, zu kurz. Hallo. Hallo. Ey, wieso jump ich jetzt immer gegen etwas dran? Hey, wo bin ich jetzt? Ah, ich bin der Wand angehangen. Angehangen. Oh, ja. Oh, sorry. Ich sehe nichts. Es wirkt nicht sehr unterhaltsam. Nein. Guck, Useli, bei der Rüebli mal, schau mal mein Rüebli an. Oder so, ja. Warum auch nicht? Mua. Nein, scheiße. Ich habe ein mühsames Gefühl, als wenn du jumpst, aber es bist eigentlich schon zu spät. Ah, und einfach ins Leere gumpst. Und du einfach keist. Das Gleiche, wie wenn irgendwie Fußball willst wegkicken und im letzten Moment rutscht er weg. Ja, wirklich. Kennt ihr das? Und einfach voll ins Leere und du ziehst voll durch. Au. Oh, also, fast die Fresse an wegen dem Schwung. Ja, Ja, wahrscheinlich. das meine ich. Ja, und ist schon dreimal verkackt oder zweimal, weiß es nicht mehr, was nicht mehr zählt. Ah, weißt du, es ist das andere ja nicht schon schwierig genug. Ja, eben. Darum gesagt, will ich mich verarschen. Ah! Oh, jetzt habe ich es wieder mal geschafft. Ah! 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 Ich sehe nichts. So, bist du jetzt plötzlich da? Ich bin Speedy Gonzales. Okay. Ah. Okay, ich weiß, was du meinst. Fuck. Was? Der ist Nein, der ist easy. Ja, aber ich habe irgendwie voll falsch überlegt. Ah, fuck. Ich bin dran gewesen! Fick doch deine Mama, du scheiß Spiele. Hat Minecraft überhaupt nicht Mami? Ja, jetzt. Heute schon. Oh Mann. Ah! So. Wow. Ich hab das auch gerade gemacht. Ja, so ist es mir vorgegangen, jetzt bin ich mehr in der traurigen Phase.